Ich habe dir das ewige Leben versprochen. Wisse aber, dass nur diejenigen, die einer Bestimmung folgen, die größer ist als sie selbst, dieses erlangen werden. Alles andere ist nichts als Verfall. So stand es in den verborgenen Worten, bevor die Zeit begann. So stand es in den verborgenen Worten. So stand es in den verborgenen Worten. So stand es in den verborgenen Worten. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020